Mittlerweile haben wir's da schmeckt, Leute. Und in Bayern sagt man allweil, oder bei uns in Niederbayern, nur als Ruach kommst durch. Und deswegen müsst ihr, wenn ihr das jetzt angehört habt, auf Steady gehen und da ein Abo abschließen, damit ihr euch die neue Folge zu Thor: Love and Thunder mit unserem Special Guest, an Seppi, anhören könnt. Seppi ist jetzt auch dabei, also der ist wirklich dabei. Sag mal was, Seppi. Hallo, ich bin da. Ja, der ist wirklich dabei in der Folge. Allein der macht's es wert, dass ihr Geld dafür in die Hand nehmt und euch Thor 4 dann anhört. Und der Seppi möcht euch noch was sagen, weil er hat uns einige Probleme in der Folge bereitet. Seppi, entschuldig dich mal bei den Leuten. Ja, es tut mir wahnsinnig leid. Ich hab ziemliche Scheiße gebaut. Zumindest wird mir grad angedroht, dass ich ohne gerade stehende Beine aufwach, wenn ich das jetzt da net sag und zugeb, dass es mei Schuld war. Technische Probleme gab's bei der Aufnahme vom Podcast. Die Qualität ist leider nicht so, wie es gewohnt hat. Es ist ein bissel kratzig, der Sound ist nicht ganz so klar, so kristallklar. Am Daniel sei engelsgleiches Stimmchen frönt nicht so in eierne Ohren wie sonst. Und das ist alles meine Schuld. Alles meine Schuld. Ausnahmslos. Es tut mir unwahrscheinlich leid. Das möcht ich hoffen. Riesenlob an Corby, der hat das eh noch einigermaßen hingekriegt. Die Datei, wenn man sie unbearbeitet angehört hätt, dann kriegst instant Ohrenkrebs. Also gut gemacht, Corbinius, wenn du sonst schon nix kannst, aber das kannst. Und ansonsten sagen wir jetzt wieder merci, wenn ihr jetzt auf Steady geht und ein Abo abschließt, damit ihr euch zu dem unglaublich guten Thor 4 unser unglaublich gute Folge anhören könnt. Gut und Thor 4 passt nicht zusammen. Oh, das stimmt. Spoiler. Oh, sorry. Okay. Und jetzt ab auf Steady, Motherfucker.